Most of you that have been joining us in prayer, may the Lord increase your spiritual muscles as well. Die im Gebet mitgemacht haben, möge Gott eure geistlichen Muskeln auch zunehmen lassen. And if tonight is your first night Und wenn heute euer erster Abend ist, of joining us, davon dabei zu sein, may the Lord strengthen your spiritual muscles. möge der Herr eure geistlichen Muskeln stärken. In Jesus' name. In Jesu Namen. Amen and amen. Amen und Amen. All right, we want to go into the Word of God as usual. Wir wollen ins Wort Gottes gehen, so wie immer. And later in the broadcast, towards the end, we're going to take a little bit of time just to pray and minister to people today. Und dann gegen Ende der Übertragung werden wir uns noch ein bisschen Zeit nehmen, einfach zum Dienen und zum Beten. Yeah, as you all know, Wie ihr alle wisst, our topic today is intercession for any unfulfilled good prophecies. ist unser Thema heute Fürbitte für jede unerfüllte Prophetie, natürlich im Positiven gemeint. I add good to it because we don't want to see any unfulfilled bad prophecies. Und ich habe da oder füge da gerne hinzu, dass es die guten Prophetien gemeint sind, weil wir wollen ja nicht beten, dass die schlechten oder negativen Dinge sich da manifestieren. We are only interested Wir sind nur daran interessiert, in the good prophecies an den guten Prophetien, that God has given to us. die Gott uns gegeben hat. We want to see them manifest Wir wollen sehen, wie die sich manifestieren and fulfilled und erfüllen. in Jesus' mighty In name. Jesu mächtigem Namen. Amen. Amen. So for that reason, Aus dem Grund our focus today is going to be looking at what can one do to see their prophecies fulfilled. ist unser Fokus heute, was kann jemand tun, um die Prophetien erfüllt zu sehen? Because there are a couple of people Weil es gibt da einige Leute, that might have received prophecies die vielleicht eine Prophetie empfangen haben and probably till now Und dann- all the prophecies have not yet been fulfilled. vielleicht bis jetzt haben sich deine Prophetien noch nicht erfüllt. Or some have been fulfilled but not all. Oder manche wurden erfüllt, aber nicht alle. Or maybe some people, none of the prophecies that they have received has been fulfilled. Oder vielleicht wurde bei jemandem noch keine Prophetie erfüllt. So we want to look at how do we realize our prophecies and what can we do to facilitate the process. Und so schauen wir, wie können wir realisieren oder umsetzen diese Prophetien, wie können wir den Prozess beschleunigen. Now it is very important Und so ist es jetzt ganz wichtig, to lay as a foundation dass wir als Fundament that when we talk about prophecies, sagen, dass wenn wir von Prophetien sprechen, we are also saying that the entire Bible is a prophetic book. dann sagen wir natürlich auch, dass die ganze Bibel ein prophetisches Buch ist. And the prophecy over our destinies and our life Und auch die Prophetie ist über unsere Bestimmungen und unserem Leben. is written in Bible. Das steht in der Bibel. Sometimes people are not happy because they never received prophecy in a church or never received prophecy from a prophet or from somebody. Und manchmal sind Leute gar nicht glücklich, weil sie nie eine Prophetie von einer Person oder in der Gemeinde kriegen. And others, they receive prophecy and they are so much overwhelmed with prophecy that they are praying that they don't want any more prophecy. Und andere bekommen eine Prophetie nach der anderen bis zu dem Punkt, dass sie beten, dass sie jetzt keine Prophetie mehr haben wollen. You know, that is God. Und das ist Gott. God works in different ways. Gott funktioniert auf verschiedene Weisen. But we just want to encourage you. Aber wir wollen euch einfach ermutigen. If you are in the category of those people that maybe you have been going to church, going to Christian events, and nobody have ever prophesied over you, don't forget that the Bible is a full prophecy, specially prepared for you from God. Dann wisst, dass wenn ihr jetzt vielleicht zu denen gehört, die zu Events gegangen sind, die regelmäßig immer in die Gemeinde gehen und ihr habt keine oder fast keine Prophetien oder keine Prophetien bekommen, dann wisset, dass die Bibel wirklich eine komplette Prophetie für euch ist.
Yeah, I think our problem is not actually about receiving prophecy. I think our main problem is how to interpret the prophecy and how to walk with the prophecy. Und ich glaube, unser Problem ist nicht so sehr da, eine Prophetie zu empfangen, sondern darin, wie sie umzusetzen oder wie sie zu interpretieren ist. And so I really want to try my best to explain us a lot of things about that. Und ich möchte mein Bestes versuchen, uns das zu erklären. For example, Zum Beispiel, there is a preacher es gibt einen Prediger, that was trying to prophesy, or not even prophesy, but was trying to interpret that based on all that is happening today with the COVID-19, that is a sign that the end has come. So in 2020, that the end will definitely come because all the signs has been fulfilled. und ein Prediger hat gesagt, zum Beispiel im 2020, dass jetzt das Ende gekommen ist, weil er sagt, alle Zeichen haben sich bestätigt. And this preacher was preaching with a lot of conviction Und dieser Prediger hat mit ganz viel Überzeugung gepredigt. and was quoting that the book of Revelation, the chapter 5, chapter 6, chapter 7 of it, where it talks about the seal. It says that all the seal, the science has been completed. Und er sagt da von Offenbarung, dass diese verschiedenen Zeichen abgedeckt wurden. And but that's not true. Aber das stimmt nicht. And so if you don't know the word of God Und wenn du das Wort Gottes nicht and kennst you hear such a teaching, und dann hörst du so eine Lehre, either you come in panic dann hast du plötzlich Panik or you're under pressure oder du stehst unter Druck or you don't care anymore about activities of this world because you said anyway the end is coming, so you don't need to go to work, you don't need to get married, you don't need to do this or that. oder dann hörst du einfach auf, die Events dieser Welt oder die normalen Läufe einfach zu vernachlässigen, weil du sagst, wenn das Ende ja sowieso da ist, muss ich nicht mehr arbeiten gehen, ich muss mich nicht um Ehe kümmern und so weiter. Or if you are owing people you don't want to pay back Oder wenn du Leuten noch was schuldest, dann kümmerst du dich nicht ums Zurückzahlen, because you say for what? Because the end is anyway coming. weil du sagst, wofür denn, wenn das Ende ja sowieso da ist. All this kind of, attitudes All diese Haltungen, that probably is tearing up in some people that are listening to this kind of preachings. die dann so aufgewühlt werden in den Leuten, die diese Predigt hören. But you and I know that when we read the Bible, Aber du und ich wissen, dass wenn wir die Bibel lesen, that this is just the beginning. dass es erst der Anfang davon ist. Okay, let me say something actually. Ich möchte genau genommen etwas dazu sagen. From the day of Pentecost, Vom Pfingsttag an we were already ushered into the end time. waren wir bereits hineingeführt in die Endzeit. So it's important that the believers knows that. Und es ist wichtig, dass die Gläubigen das wissen. So we have already been ushered into end time 2000 years ago. Und wir sind also somit bereits in die Endzeit vor 2000 Jahren reingeführt worden. And we are still having some prophecies that are not yet fulfilled. Und wir haben immer noch Prophetien, die noch nicht erfüllt wurden. When you read your Bible carefully, Wenn du deine Bibel vorsichtig liest, you will notice all those signs and all those prophetic things that have not yet been fulfilled. siehst du all diese Zeichen und prophetischen Dinge, die noch nicht geschehen sind. But let me talk to you about the keys, because the focus is in this present age we are living today, what is happening. So I want to talk to you about the keys to your prophecies being fulfilled. Aber das Wichtige im Moment ist, wo wir darin leben und was gerade geschieht. Und deshalb ist es wichtig, die Schlüsselstellen oder die Schlüssel zu haben zu deiner erfüllten Prophetie. So number one thing you need to learn Das Erste, was du lernen musst, is when you receive a prophecy, ist, dass wenn du eine Prophetie empfängst, immediately that prophecy come to you. sobald diese Prophetie dich erreicht, It means that it has been downloaded from the heavenly, state to the natural state, and therefore
it's open up for warfare. Bedeutet das, dass das vom Himmlischen ins Natürliche, ins Irdische gekommen ist und das eröffnet eigentlich automatisch den geistlichen Kampf oder die Kriegsführung. So 2 Corinthians chapter 4 verse 4. 2. Korinther 4, Vers 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4 says, whose minds the God of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. 2. Korinther 4, Vers 4, da sagt es, bei den Ungläubigen, denen der Gott dieser Weltzeit die Sinne verblendet hat, so dass ihnen das helle Licht des Evangeliums von der Herrlichkeit des Christus nicht aufleuchtet, welcher Gottes Ebenbild ist. So the focus here Der Fokus hier is the gods of this world. sind die Götter dieser Welt. So Satan Also Satan is the god of this world. ist der Gott dieser Welt. And he goes around Und er geht umher, blinding people verblendet so Menschen, that they don't see the light of the gospel. so dass sie das Licht des Evangeliums nicht sehen. Okay? So now watch this. Und jetzt pass auf. It's therefore important for you to know Es ist somit also wichtig, dass du weißt, that when a prophecy is released over your life, dass wenn eine Prophetie über deinem Leben freigesetzt wurde, over our world, über unsere Welt, over our families, über unseren Familien or over anyone that we know. oder über irgendjemandem, den wir kennen, So number one, Nummer 1, Satan is not applauding it because that means it will be easy because it will just come and you will fulfill God's plan for your life and everything is Sarah, Sarah. ist es erstens wichtig zu wissen, dass Satan da nicht applaudiert, er wird nicht Freude haben und es wird somit nicht einfach werden, weil sonst wäre es ja einfach so, dass der Plan Gottes einfach so in dein Leben kommt und alles wäre toll. So what we are trying to say Was wir damit sagen is wollen, that Satan will try to hinder it. ist, dass Satan versuchen wird, es aufzuhalten. So Daniel chapter 10, Und im Daniel Kapitel 10 the Bible says that from the time Daniel began to fast for 21 days sagt die Bibel, ab dem Zeitpunkt, wo Daniel für 21 Tage fastete, for the manifestation of their destiny and the manifestation of God's promises over the children of Israel. für die Manifestation ihrer Bestimmung und für die Kinder Israels, He said, even then that the prince of Persia have to withheld the prayer from being answered for 21 days. da heißt es sogar da in dieser Bibelstelle, dass der König von Persien dieses Gebet zurückgehalten hat. So think about it. Und jetzt denkt darüber nach. Even the praying to God and God releasing answer, there is even forces, dark forces, satanic kingdom, principalities that even have the God to withhold the prayers. Jetzt musst du daran denken, dieses Gebet wurde freigesetzt von Gott und jetzt gab es sogar da Festungen in den geistlichen Regionen, die dieses Gebet zurückhielten. And this is Daniel the prophet, Und das war Daniel der Prophet, Daniel the intercessor, Daniel der Fürbitter, Daniel the prayer warrior, Daniel der Gebetskämpfer. that even his own prayer Sogar sein eigenes Gebet is held back wurde zurückgehalten by the forces of the kingdom of darkness. durch die Kräfte des Königreiches der Dunkelheit. So how much more Und wie viel mehr those people that doesn't even care to engage in spiritual activities when they receive their prophecies. Wie viel mehr ist es dann noch so, dass es bei den Leuten, die eigentlich nicht wirklich sich um geistliche Kriegsführung kümmern, so dass das dann zurückgehalten wird. Look at what the Bible says in Daniel 10 verse 12 to 14. Im Daniel 10, 12 bis 14, Daniel 12 verse 10 to 14. Daniel 10 verse 12 to 14. Daniel 10, 12 bis 14. Then he said to me, do not fear, Daniel, for from the first day that you set your heart to understand and to humble yourself. Prayer is humbling oneself. To humble yourself before your God. Your words were heard, and I have come before because of your words. But the prince of the kingdom of Persia
withhold me 21 days. And behold, Michael, as the archangel, Michael, one of the chief princes, came to help me, for I had been left alone there with the king of Persia. Now I have come to make you understand what will happen to your people in the latter days, for the vision referred to many days yet to come. Hallelujah. Da sprach er zu mir, fürchte dich nicht, Daniel, denn von dem ersten Tag an, da du dein Herz darauf gerichtet hast, zu verstehen und dich vor deinem Gott zu demütigen, also das Demütigen steht für Gebet, sind deine Worte erhört worden und ich bin gekommen um deiner Worte willen. Aber der Fürst des Königreiches Persiens hat mir 21 Tage lang widerstanden und siehe, Michael, also der Erzengel, einer der vornehmsten Fürsten, ist mir zu Hilfe gekommen, so dass ich dort bei den Königen von Persien entbehrlich war. So, in order for your prophecies to be fulfilled, Also so, dass deine Prophetien erfüllt werden können, you need to know that there is a spiritual warfare going out there. musst du wissen, dass da draußen geistliche Kriegsführung stattfindet. And it's very important that we know it. Und es ist ganz wichtig, dass wir das wissen. But even before I begin to give you the keys how you can actually overcome or how you can see your prophecy fulfilled, let me actually show you the ways that prophecies are being released. Also bevor wir jetzt sehen, wie unsere Prophetien erfüllt werden können, werden wir noch anschauen, wie Prophetien freigesetzt werden. So we receive prophecies in different ways. Wir empfangen Prophetien auf verschiedene Arten. One, we receive what we call a personal prophecy. Erstens eine persönliche Prophetie. So this is a prophecy that either it's coming from a prophet or it is coming from a fellow brothers or sisters in the Lord. Und diese Prophetie, kommt die direkt von einem Propheten oder von einem Geschwister im Herrn. Two, we receive what is called a general prophecy. Zweitens nennen wir das die generelle Prophetie. For example, a prophecy is given to a nation, Zum Beispiel wird eine Prophetie einer Nation gegeben. or a prophecy is given to a church. Oder eine Prophetie wird einer Gemeinde gegeben. These are general prophecies. Das sind generelle Prophetien. And so we can key into those general Und prophecies so können wir uns da einklinken zu diesen generellen Prophetien and participate in the blessings that comes with it. und Teil sein von diesem Segen, der dann kommt. Number three, Nummer 3. there is what we call prophecy from a prophetic office or from office of a prophet. Es sind Prophetien, die aus einem prophetischen Amt kommen, also aus dem Amt eines Propheten. Now, what is the difference? Was ist der Unterschied? The difference is Der Unterschied ist, just like Elijah in 1 Kings chapter 17 verse 1, Elijah says that there shall be no rain for 3.5 years, but he says, by my word, there shall be no rain. So there are prophecy a prophet can give by his word, not by the word of God, but by his word. also im 1. Könige 17, Vers 1, da sehen wir, dass Elia, da sagte er, es soll kein Regen kommen. There is no rain, right? Yes, there will be no Dass rain for es kein 3.5 years. Regen geben wird für 3,5 Jahre. Also wir sehen, dass ein Prophet etwas aussprechen kann und es dann geschieht. No, because he says by his word Er sagte durch sein Wort, that there will be no rain for 3.5 years. dass da kein Regen sein wird. And so the point is, Und der Punkt da ist, he did not say it is by the word of the Lord, er sagte da nicht durch das Wort des Herrn, but he says it's by his word. sondern durch sein eigenes Wort. So if a prophet is moving in a prophetic office Wenn jetzt also ein Prophet im prophetischen Amt sich bewegt and have good relationship with God, und eine gute Beziehung zu Gott hat, he can actually declare things over people's life kann er Dinge über das Leben von Menschen aussprechen. by his word, Durch sein Wort. and God will back it up. Und
Gott wird dem Rückendeckung geben. You understand that now? Verstehst du? So that's what we mean by prophetic office. Und das meinen wir, wenn wir von der Prophetie aus dem prophetischen Amt sprechen. Okay, and so because within even the prophetic office, Weil auch innerhalb von einem prophetischen Amt there are different classes. sind es verschiedene Klassen For sozusagen. example, God says Zum Beispiel sagt Gott, that even though there are prophets, obschon es da Propheten gibt, but Moses is a special kind of prophet. ist Moses ein besonderer von ihnen. Because God says Denn Gott that sagt, with Moses he speaks face to face. dass er mit Moses Angesicht zu Angesicht And sprach. every other prophet, Und alle anderen he Propheten gives them revelation gibt er ihnen Offenbarung and prophecies. und Prophetien. So prophecy are of different categories. Das heißt, Prophetien sind verschiedene Kategorien. And if time permits us, I will explain you also those differences later on. Und wenn es uns die Zeit erlaubt, dann werde ich noch ein bisschen die Unterschiede erklären, Why do we have those differences? warum wir diese Unterschiede haben. But let's move on. Aber wir machen hier There is weiter. another kind of prophecy Da gibt es eine andere Art Prophetie, that we receive through scriptures. die wir empfangen durch Bibelstellen. You know, you are reading the Bible, Wie zum Beispiel, du liest die Bibel and then all of a sudden a word will stand out, und dann sticht ein Wort raus and you find your eyes fixed on that word, und du siehst, du merkst, wie dein Auge sich fixiert auf dieses Wort. and you are reading that word over and over again. Und du liest dieses Wort immer und immer Over wieder. and over again. Immer und immer wieder. These are prophetic words Das sind prophetische Worte for you. für dich. And that's why God draw your attention Und deshalb zieht Gott deine Aufmerksamkeit to that particular word, auf dieses Wort and He will not leave you. und lässt dich da nicht einfach los. So is God giving you a direct prophetic word through the Bible. Das heißt, Gott gibt dir ein direktes prophetisches Wort durch die Bibel. And then there is what we call a prophetic dream. Und dann gibt es noch prophetische Träume. God gives you a prophetic message via dreams. Gott gibt dir prophetische Botschaften durch Träume. And usually Und you will normalerweise remember the dream. wirst du dich an den Traum erinnern können. And it will looks like it's so real that you almost feel like it was happened in the real life. Und dann sieht es aus, als wäre es so klar und so echt, dass du es wie im echten Leben erlebst. And you will remember all the Und details. du weißt noch alle Details. Those are prophetic dreams. Das sind prophetische Träume. And then there is another one that we call prophetic vision. Und dann gibt es ein anderes namens prophetische Vision. Sometimes it's a picture. Manchmal ist das ein Bild You will just see a picture. und du siehst einfach ein Bild. Or sometimes you will, even in the daytime, you feel like you are watching a movie. You are not asleep. You are all of a sudden something will flash. You know, it's like a movie. And then God will just show you that thing for a period of time, and then you are conscious again. Und in dem Moment hast du wie einen Film vor dir. Du hast so wie einen Blitz, einen Film, der vor dir abläuft. Und du schläfst nicht, das ist bei Bewusstsein, aber dann plötzlich bist du wieder zurück im Normalen. Sometimes you are sitting down, Manchmal setzt du dich and then you just go into that vision. und du gehst einfach in so eine Vision And rein. then all of a sudden, Und dann ganz plötzlich you realize, oh, but I'm not sleeping. merkst du, ich schlafe gar nicht. But I just saw what God wants to do now. I just saw this whole scene. Aber ich habe gerade dieses Bild vor mir gesehen, dieser Ablauf. Those are visions. Das sind Visionen. Okay, and those visions also Und diese Visionen come in different ways. kommen auch auf verschiedene Weisen. Sometimes also, Manchmal it might not even be like a movie, ist es vielleicht nicht mal wie ein Film, but it's like a thought. sondern eher wie ein Gedanken, A thought Ein that Gedanke. just come to your mind. der gerade in deine Gedanken And you kommt. know, and you're knowing that, you know, this is going to happen or this is about to happen. Und du hast diese Sicherheit, du weißt, es wird geschehen. Those are all prophetic. Das ist alles auch prophetisch. Then another one Ein anderes is a feeling or a burden. ist ein Gefühl oder eine Last. A feeling or a burden. Ein Gefühl oder eine Last. All of a sudden you have a burden for something. Ganz plötzlich hast du eine Last für Or etwas. all of a sudden you have a feeling, not having feeling for ice cream. That is not prophetic.
Also ganz plötzlich hast du ein Gefühl nach etwas und ich meine jetzt nicht das Verlangen nach Eis essen, sondern das ist nicht prophetisch. No, that's not prophetic. Das ist nicht das That prophetisch. is your flesh. Das ist dein Fleisch. But I'm talking about, like really a burden to pray for somebody. Aber ich spreche jetzt wirklich von einer Last für jemanden zu beten zum A Beispiel. burden to go somewhere. Eine Last irgendwo hinzugehen. A burden to visit somebody. Eine Last jemanden zu besuchen. Those are prophetic signs, Das sind prophetische Zeichen. prophetic impression Prophetische Eindrücke. that come. So sometimes they come like a strong feeling. Und manchmal kommen die wie ein starkes Gefühl. Or I don't know, some of you, it might have happened to you. You haven't seen somebody for a very long time, and all of a sudden you feel like, I'm going to see this person soon. And Pam, you walk out of your door, here is the person on the street. Und dann hast du plötzlich das Gefühl, ich habe diese Person schon lange nicht mehr gesehen, ich will die mal sehen wieder und dann gehst du raus und siehst die Person. So these are different signs Das sind verschiedene Zeichen, where God speaks to his people. wo Gott zu seinem Volk spricht. So now let's look closely in the time we have before we pray. Und bevor wir beten, How are we able to realize the unfulfilled prophecies or the key to your prophecy being fulfilled? schauen wir an, welches die Schlüssel sind, damit du deine Prophetien erfüllt sehen kannst. Because that's our focus today. Weil das ist unser heutiger Fokus. So if you have received a prophecy through any of these means Also wenn du eine Prophetie empfangen hast, egal auf welchen Weg, and you have not seen it fulfilled, und hast die nicht erfüllt gesehen, I advise you to do the following. dann gebe ich dir den Rat, Folgendes zu tun. Number one, Nummer 1, give God your yes over that prophecy. gib Gott dein Ja über diese Prophetie. You can have a prophecy, Du kannst eine Prophetie haben and if you have not yet accepted und wenn du die aber noch nicht ganz akzeptiert hast, to be your own, dass es deine eigene ist, it might never come to pass. kann es sein, dass die nie kommt, It might never come to pass. dass die nie geschieht. So in the book of Luke chapter 1, Und im Lukas 1 Mary says to the angel, sagt Maria zum Engel, be it unto me. so geschehe es über mir. And in verse 45, Und in Vers it 45 says, blessed is she who believe, for there will be a fulfillment of those things which were told her from the Lord. da steht, Verse 45. Luke chapter 1, 45. Lukas 1, 45, da steht, gesegnet und glückselig ist, die geglaubt hat, denn es wird erfüllt werden, was ihr vom Herrn gesagt worden ist. So the point here is, Der Punkt hier ist, there is a blessing da gibt es einen Segen, that comes der kommt, when we accept the word of God wenn wir das Wort Gottes akzeptieren and we receive it by faith und wir empfangen es im Glauben and we make it our prophecy. und wir machen es als unsere We Prophetie. say we are keening into this prophecy. Wir sagen, wir linken uns ein in diese Prophetie. That's why sometimes Deshalb manchmal there can be a prophecy for somebody kann da eine Prophetie sein für jemanden and you are beside the person und du bist eigentlich neben der Person and you say, I receive it for myself. und dann sagst du, ich empfange das für mich auch. And then finally it happens Und dann geschieht es wirklich, because you have key into it, you have personalized it. weil du das persönlich für dich gemacht hast und du hast dich da eingelinkt. That's why generally in the prophetic church Deshalb generell in einer prophetischen or a Gemeinde church that is moving with supernatural, oder eine Gemeinde, die sich im Übernatürlichen bewegt, we always encourage people ermutigen wir Leute immer, that when a word is spoken generally dass wenn ein Wort generell gesprochen wurde and you want to personalize it, und du möchtest das persönlich machen, number one, Nummer 1, receive it for yourself, empfang es für dich selbst, but number two, aber Nummer 2, go straight to the altar and sow into that word. geh direkt zum
Altar und sähe eine Saat auf dieses Wort. Because that is an action of faith. Weil das ist eine Glaubenshandlung. When you move and take money and go to the altar and you give towards that prophecy, you are sealing that prophecy by saying it's not only that you have received it with your word, but the Bible says that where your treasure is, there your heart is also. So you are sealing it with your treasure. Und dann gehst du hin und legst da Geld auf den Altar, dann versiegelst du sozusagen diese Prophetie und es sagt auch, wo dein Herz ist oder wo dein Schatz ist, da ist auch dein Herz. Das heißt, du versiegelst somit diese Prophetie für dich. Amen. Amen. So you have to learn how to personalize the prophecy. You have to learn how to receive the prophecy, say yes to the prophecy, and do everything possible to make that prophecy your prophecy. Das heißt, du musst lernen, Ja zu sagen zu deiner Prophetie und dann wirklich auch diese Prophetie zu deiner Prophetie zu machen. Somebody say amen. Sag mal Amen. So that's number one. Nummer And then eins. number two is important that you know Nummer 2, es ist wichtig, dass du weißt, that the vessel dass das Gefäß, that God is using to release the prophecy, das Gott gebraucht, um die Prophetie freizusetzen, notwithstanding, it doesn't matter the vessel God is using, es spielt keine Rolle, welches Gefäß Gott gebraucht, unless if it is a person you don't trust. Of course, you don't want to waste your time. If you are doubting somebody and you don't trust the person, you don't want to waste your time trying to get yourself involved in spiritual activities. außer natürlich, es ist eine Person, der du wirklich nicht vertraust, dann willst du auch nicht deine Zeit verschwenden, um dich da in geistliche Aktivitäten reinzubringen. If you trust the person, Aber wenn du der Person vertraust, go ahead and sow into it. dann geh und sähe in das hinein. More especially Ganz besonders, if the word is coming from a prophet. wenn das Wort von einem Propheten kommt. Because the Bible says Weil die Bibel sagt, in Hosea chapter 12 verse 13, im Hosea 12, Vers 13, Hosea chapter 12 verse 13, Hosea 12, Vers 13, he said, by a prophet the Lord brought Israel out of Egypt, and by a prophet he was preserved. da steht, als 12, Vers 13. Can you not read it from there? Als Jakob in das Gebiet von, no, it's not the same. It's in German, probably another one. Okay, we can try to say it together then. Say, by a prophet Durch einen Propheten the Lord brought Israel out of Egypt, hat der Herr Israel aus Ägypten rausgebracht and by a prophet he was preserved. und durch einen Propheten wurde er beschützt. Hallelujah. So, is that the Also es correct? ist im Deutsch 14, Vers 14. Okay, so German is Hosea 12, 14. Also im Deutschen ist es Hosea 12, 14. So what we are trying to say Also was wir sagen wollen, is that when you receive a prophetic word, more especially from a prophet, ist, dass wenn du ein prophetisches Wort ganz besonders von einem Propheten empfängst, after you have made the prophecy, you have said yes to the prophecy, nachdem du Ja gesagt hast zu dieser Prophetie, it's good to also get again in contact with the prophet in case it has not yet manifest. Ask the prophet, what will he suggest that you do next? ist etwas, was du auch tun kannst und was wirklich gut ist, verbinde dich wieder zu diesem Propheten, von dem du die Prophetie bekommen hast, wenn es möglich ist, und sage ihm, sie hat sich noch nicht erfüllt, was du als nächstes tun kannst. Because he might give you an update Weil es kann gut sein, dass er dir ein Update gibt, based on the time and season we are living in. basierend auf der Zeit, in der wir dann leben. And he might give you some spiritual things you need to do to activate or to facilitate the prophecy. Und es kann gut sein, dass er dir dann irgendwelche Anweisungen gibt, wie du das aktivieren kannst, diese Prophetie. So it is important that you know Es ist also ganz wichtig, dass du that weißt, God wants you first of all to accept the prophecy before you even continue. So if you don't accept the prophecy, don't even look forward that it's going to come to pass. dass als allererster Punkt du die Prophetie akzeptieren musst, sonst musst du dich
dich gar nicht erst auf sie freuen, wenn du sie nicht akzeptierst. Okay. Okay. Unless if it's a negative prophecy, Außer es ist natürlich eine negative Prophetie, then I will encourage you in any case to cover yourself with the blood of Jesus. dann würde ich dich in jedem Fall ermutigen, dass du dich selbst bedeckst mit dem Blut Jesu. This is not because of that, whether it has a power on you or not. It's just because of the fact that life and death is in the power of our words. Da geht es gar nicht so sehr darum, ob das ein Anrecht auf dich hat oder nicht, sondern um die Tatsache, dass Leben und Tod auf der Zunge liegen. So it's always good Das heißt, es ist immer gut, to cover yourself. dich dann zu bedecken. Okay, number 2. Nummer 2. Make sure that you get into relationship with God when you receive a prophecy. Stell sicher, dass du wirklich in Beziehung bist mit Gott, wenn du eine Prophetie empfängst. Deepen your relationship with God. Deine Beziehung mit Gott zu vertiefen. Try to get to know God more. Versuche Gott mehr kennenzulernen. Spend time in reading the Word of God. Verbringe Zeit im Wort Gottes. Spend time in prayers. Verbringe Zeit im Gebet. And then I will show you some other spiritual activities later on. Und dann später zeige ich dir noch andere geistliche Aktivitäten. But what is important here is get involved in a journey with God. Aber was hier wichtig ist, sei auf einer Reise mit Gott. A journey of relationship. Eine Reise der Beziehung. Now, let me say this quickly. Ich möchte Folgendes The sagen. reason why God will locate you and give you a prophecy is because He wants to show you love. Der Grund, warum Gott dich irgendwo hinstellt, wo du eine Prophetie bekommst, ist, weil er dir Liebe zeigen möchte. He wants to show you that He loves you. Er möchte dir zeigen, dass er dich liebt. That's why He gives you the prophecy. Deshalb gibt er dir die Prophetie. So He expects you to love back. Und natürlich erwartet er auch Liebe zurück. He expects you to engage in relationship with Him. Er erwartet, dass du in Beziehung trittst mit ihm. Hallelujah. Halleluja. So, child of God, Also Kind whenever Gottes, you get prophecy, don't think you are too special. Just remember, it's the grace of God, it's the love of God that locates you. So try to reciprocate. Try to reach out back to God. wenn du jetzt eine Prophetie bekommst, dann denk nicht gerade oder denk nicht gerade, dass du jetzt irgendwie ganz was Besonderes, also du bist besonders, aber dass es jetzt nicht dir zu Kopf steigt, sondern dass du einfach weißt, dass es die Liebe Gottes ist, die sich jetzt gerade zu dir ausgestreckt hat und dass du Liebe zurückgibst. See it as a gift from the Heavenly Father. Sehe es als Geschenk vom himmlischen Vater. Because He is saying, Denn er sagt, I am showing you what I'm about to do in your life. ich zeige dir, was ich tue in deinem Leben. And I'm revealing to you ahead of time. Ich zeige dir etwas vor der Zeit. And so by so doing, Und indem er das tut, what He is actually doing was er genau genommen tut, is that He is offering you a hand of fellowship. ist, dass er dir die Hand reicht für Gemeinschaft. He wants to journey together with you Er möchte gemeinsam eine Reise beginnen mit dir. towards realizing His promises. An den Punkt hin, um seine Versprechungen zu realisieren. You saw that in the life of Abraham. Und das hast du im Leben Abrahams gesehen. You noticed that when God called Abraham to show him the promised land and was prophesying all that He will do with him, Abraham journeyed with the Lord. Da siehst du, dass als Gott Abraham das alles gezeigt hat, aufgezeigt hat, da ist er wie auf eine Reise gegangen mit Gott. So what I'm trying to say in a short form Was ich hier abkürzend sagen möchte, is that from the time you receive a prophecy, ist, dass von dem Zeitpunkt an, wo du eine Prophetie bekommen hast, you have entered into what I call responsibility bist du with in God. eine Verantwortung mit Gott getreten. So prophecy is a responsibility. Das heißt, Prophetie ist eigentlich Verantwortung. There is something God expects you to do. Da ist etwas, was Gott von dir erwartet. You know, isn't it amazing Weißt du, ist es nicht erstaunlich, that many at times dass oftmals we receive prophecy wir Prophetien empfangen and the ones that criticize the prophecy the most are the ones that do nothing. und die Prophetie am meisten kritisieren, sind aber auch die nichts tun. Even when it's a prophecy
prophecy over our nation Auch wenn es eine Prophetie über unsere Nation ist or over our church, oder über der Gemeinde. everyone that hears that prophecy Jeder, der diese Prophetie hört, have equal responsibility hat dieselbe Verantwortung, to do something etwas zu tun, for us to realize the prophecy. damit die Prophetie umgesetzt wird. So either you engage in prayer Also entweder betest du mit or fasting and oder prayer du fastest und or betest whatever the Holy Spirit will lay in your heart to do. oder was immer der Heilige Geist auf dein Herz legt zu tun. So for example, Also zum Beispiel, Switzerland die Schweiz received a prophecy many years ago. hat vor vielen Jahren eine Prophetie empfangen. Revival is coming. Erweckung kommt. It will affect the city of Biel Das wird die Stadt Biel betreffen and many more other strategic cities in Switzerland. und viele weitere strategische Städte in der Schweiz. Even there have been some prophecies Da waren auch Prophetien, that say revival will start in the city of Biel. die sagten, Erweckung startet in Biel selbst. There have been a time Da war eine Zeit, a pastor left a Swiss Italian pastor. They went to Africa for a conference in another country, in another African country. da ist ein Pastor, ein italienischer Pastor aus der Schweiz gegangen nach Afrika in eine Konferenz And then they tell them und sie sagten ihnen, that because they were from the city of Biel, weil er war von der Stadt Biel and they tell them und sie sagten ihnen in prophecy in einer Prophetie da, that there is a church in Biel, dass es da eine Gemeinde in Biel that gibt, the leader is from Africa, dessen Leiter von Afrika ist that the Lord said that revival is going to break out of that church. und der Herr sagt, Erweckung wird aus dieser Gemeinde ausbrechen. And so this pastor came back Und so ist with their group, dieser Pastor mit seiner Gruppe and zurückgekommen they came to us, und sie kamen zu uns and they told it to us. und sagten uns And they das. said, you are the only pastor we know in Biel that is leading Africa, that is an African leading a church as of this time. So we know that they are talking about you. Und sie sagten, du bist der einzige Pastor, ein Afrikaner, der eine Gemeinde leitet so und wir wissen, dass das du bist. Everybody was rejoicing, Und jeder hat sich gefreut, but I was not, ich mich nicht, because I know weil ich wusste, it's another responsibility dass das eine große Verantwortung ist, that has come upon our church. die gerade auf unsere Gemeinde I gefallen know ist. that we have to pray. Ich wusste, jetzt müssen wir I beten know that we have to start preparing ourselves. und uns vorbereiten, I know that we have to start training people. Leute trainieren And etc. etc. So whenever you receive a prophecy, und so weiter und so fort. Das heißt, wenn du eine Prophetie empfängst, it's a responsibility. ist es eine Verantwortung. Do you understand that? Verstehst So du? it's very important Also es ist wichtig, that we don't underestimate dass wir nicht the unterschätzen responsibility that goes with prophecies. die Verantwortung, die mit Prophetien einhergehen. More especially when we journey with the Lord. Ganz besonders, wenn wir auf der Reise sind mit Gott. Number 3, Nummer 3. take Jesus' hand when you feel you are falling. Reach out to Jesus' hand. Streck dich aus zu Jesus' Hand, wenn du das Gefühl hast, du strauchelst oder fällst. In other words, In anderen Worten, even when you start taking your responsibility serious, auch wenn du deine Verantwortung ernst nimmst, there might be a time kann es eine Zeit geben, that we are getting weary. wo wir uns sorgen. We are giving up. Wir geben auf. We are feeling, oh, it's taking too long. Wir haben das Gefühl, das geht zu lange. Oh, it looks like things are not happening the way I expected. Oder es sieht aus, als würden Dinge nicht geschehen, wie ich das erwarte. Those moments, In den Momenten reach out to Jesus. streck dich aus zu Jesus. Not to man, to Nicht Jesus. zu Menschen, sondern zu Jesus. Reach out to Jesus. Streck dich aus zu Because Jesus. those moments, Weil diese he will Momente strengthen you again. wird er dich wieder stärken. Matthew 14:31 says, Matthäus 14:31. when Peter Als Petrus was trying to walk on water, versuchte auf Wasser zu laufen and Peter began to sink. und er fing an zu sinken. Now, don't forget, Peter stepped out of the boat based on the word of the Lord.
Und vergiss nicht, Petrus ist ausgestiegen aus dem Boot wegen dem Wort des Herrn. But when he began to sink, Aber als er anfing zu sinken, Jesus stretched out his hand hat Jesus seine Hand ausgestreckt and caught Peter und ihn gepackt and then bring him back to the boat. und wieder ins Boot gezogen. Even though he rebuked him a little. Obschon er ihn ein bisschen zurechtgewiesen hat. He said, "Oh, you of little faith, Und er sagte, ach du Kleingläubiger, why did you doubt?" warum hast du gezweifelt? But still, Dennoch, the ultimate goal das ultimative Ziel is that dahinter Jesus didn't allow him to completely sink. war natürlich, dass Jesus ihm nicht erlaubte, da unterzugehen. So whenever we feel like our faith is going down, Das heißt, wenn wir uns so fühlen, als würde unser Glaube gerade runtergehen, that is the moment we need to reach out to Jesus. So notice, Jesus is always stretching out his hand when we are falling. ist das genau der Moment, wo wir uns ausstrecken müssen zu Jesus und er hat seine Hand immer bereit, wenn wir fallen. Isn't that an amazing good news? Ist das nicht unglaublich gute Nachricht? To know Zu wissen, that when we are going through difficulty, dass wenn es für uns schwierig when wird, we are falling, wenn wir fallen, when we are struggling, wenn wir straucheln, Jesus is always stretching out his hand. dann hat Jesus immer seine Hand bereit. So always remember that. Also denk immer daran, That when you are struggling in life, dass wenn du im Leben that strauchelst, Jesus have already stretched out his hand, waiting for yours to be stretched so that he can catch you. dass Jesus schon lange darauf wartet und seine Hand immer schon ausgestreckt hält, so dass in dem Moment, wo du deine Hand ausstreckst, er dich fangen kann. Because that is the grace of God Weil das ist die Gnade that want Gottes, to reach out to us. die sich zu uns ausstrecken will. And then second thing you need to understand Das Zweite, was du verstehen is musst, that never forget ist, vergiss nie, that anytime you fail instructions, dass jedes Mal, wenn du Instruktionen vermasselst, because that is also another thing. das ist eine andere Sache. Every prophecies have a physical or hidden instructions that goes with it. Jede Prophetie hat physische oder versteckte Anweisungen, die da mit einhergehen. And in case Und falls you fail that instruction, du es verpasst hast, die einzuhalten, the good news is ist die gute Neuigkeit our dabei, God is a God of second chance. dass unser Gott ein Gott der zweiten Chancen ist. It's a God of second chance. Er gibt uns eine zweite And that Chance. second chance can mean 1,000 times. Und diese zweite Chance kann 1000-mal It bedeuten. can mean again and again and again. Das heißt, er gibt uns immer und immer und immer wieder Chancen. You remember the story of Jonah Weißt du die Geschichte Jonas in the book of Jonah chapter 3. in Jona 3? You remember when Jonah refused the first assignment Da hat doch Jona den ersten Auftrag abgelehnt. and when he sank and landed in the belly of the fish Und als er da unterging und im Bauch des Wales endete and the fish vomit him und der Wal hat ihn ausgespuckt, because he prayed for 3 days. weil er 3 Tage lang betete. Remember what the Lord says. Denk daran, was der Herr da The sagte. Lord sent him back to Nineveh. Der Herr hat ihn genau da zurückgebracht nach Ninive. The same place he was running away from. Also er hat ihn da ausgespuckt, wo er eigentlich von dem Ort weggerannt The Lord ist. sent him back there. Und der Herr hat ihn dahin zurückgesandt. I mean, that reminds me of my story. Das erinnert mich an meine eigene Geschichte. The first time I came to Switzerland Das erste Mal, als ich in die Schweiz kam, was 1992. war 1992. And then I ran away Dann bin ich wieder davon from gelaufen, Switzerland aus der Schweiz in raus, 1994. in And I 1994. said goodbye to Switzerland. Und ich sagte, tschüss Schweiz, Never to come back again, auf Nimmerwiedersehen, only to come for holiday, außer vielleicht Ferien, to go to a hotel in Geneva that I like very much. weil ich noch in ein Hotel in Genf gehen wollte, das ich sehr mochte. So I have already planned my life Also habe ich das ganz schön gut geplant that schon, as far as I'm concerned, dass alles, was mich betrifft, Switzerland is holiday destination ist die Schweiz ein Ferienort für and mich, not a place for John Sego to live. aber kein Ort für einen John Sego zu leben. So, but little do I know Aber ich wusste nicht dabei, that God will give me a second chance dass Gott mir eine zweite Chance geben wird, because it's my place of assignment. weil es mein Ort der Bestimmung And ist. so I have to wait few more years in Africa, Und so musste ich einige Jahre in Afrika warten, went via South Africa, ging nach Südafrika and noch finally land back in Switzerland. und landete dann doch wieder in der Schweiz. And since then I've been wearing Swiss flag. Und seither trage ich Schweizer Fahnen. So it's so so the
I say since then I've been wearing Swiss flag because the point is God will always give you a second chance. Und ich sage das, weil der Punkt ist, Gott wird dir immer eine zweite Chance geben. Even when you don't like it. Auch wenn du es vielleicht nicht magst. But the plan of God is always the best plan. Aber dennoch ist der Plan Gottes der beste Plan. And today, Und heute I am like, this is the best thing that can ever happen to me. weiß ich oder ist mir bewusst, dass das das Beste ist, was mir je passieren konnte. To be privileged to pastor in Switzerland. Und es ist ein Privileg für mich, ein Pastor in der Schweiz zu So sein. it's very important Und so ist es wichtig, that if you are still battling with your prophecy dass wenn du immer noch mit deiner Prophetie kämpfst and you are getting confused und du fühlst dich verwirrt or frustrated, oder frustriert, don't forget vergiss nicht, to reach out to Jesus dass du dich zu Jesus ausstreckst, because he will always give you a second chance. weil er dir immer eine zweite Chance geben wird. Number 4, Nummer 4, it's very important es ist wichtig, that as you journey with others, dass wie du auf einer Reise bist mit anderen, look for people that can speak encouraging words into your life concerning that prophecy. suche Leute, die ermutigende Worte finden für diese Prophetie. Stop hanging around people that discourages you. Hör auf, um Leute herum zu sein, die dich entmutigen. You know there are some people, Weißt du, das sind Leute, when you tell them, wenn du ihnen sagst, look at the prophecy I received, guck mal die Prophetie, die ich da bekommen they habe, will tell you it can never happen. dann sagen sie dir als erstes, das wird nie geschehen. Or they will tell you stop dreaming. Oder sagen, hör auf zu träumen. Or they tell you come on, get real. Oder sie sagen, hey, wach mal auf. Yeah, those people, you must avoid them Diese Leute musst du vermeiden, because they are prophecy killer weil das sind sogenannte Prophetietöter and prophecy hijackers. und Schnapper. So be careful. Also sei vorsichtig Be careful of prophecy snapper. vor den Leuten, die dir eine Prophetie wegschnappen. So be careful of them. Also pass auf, You nimm dich need- in Acht. Listen, Hör zu. prophecy is a prophecy because it's something supernatural and it's something beyond your faith anyway. Prophetie ist eine Prophetie, weil es etwas Übernatürliches ist und etwas, was sowieso über deinen Glauben hinausgeht. So hang around the right mentors Also dann versuch, um die richtigen Mentoren that rumzubleiben, will help you to realize those die prophecies. dir dann helfen, diese Prophetien umzusetzen. Ruth was hanging around Naomi. Ruth war um Naomi rum. Joshua was hanging around Moses. Josua war um Moses herum. Moses was hanging around Jethro. Und Moses war um Jethro herum. Elijah was hanging around Elijah. Elisa war um Elia rum. Esther was hanging around Mordecai. Und Esther war immer nahe bei Mordechai. Timothy was hanging around Paul. Timotheus war immer nahe bei Paulus. And all these people, Und all diese they Leute saw the realization of their prophecies sahen die Umsetzung von ihren Prophetien. because of who they select as their mentor and who they look unto and who they allowed to advise them. Wegen dem, wer sie erlaubt haben oder wer sie gementort hat und wem sie erlaubt haben, in ihr Leben zu sprechen. So we all need wise people Das heißt, wir brauchen alle weise Menschen, that will speak faith into our life die Glaube in unser Leben reinsprechen, so that the prophecies so dass die Prophetien will come to pass. geschehen werden. Don't forget, Vergiss nicht, it's all about glory going to God. da geht die alle Ehre zu Gott. Then the last one before we pray Und dann die letzte, bevor wir beten, is that remember denk daran, that this one is almost the most important one of all. dieses hier ist das Wichtigste von allen. Try to bet your prophecy in the place of prayer. Versuche deine Prophetie am Ort des Gebets zu gebären. Take your prophecy into prayer. Nimm deine Prophetie ins Gebet. Make sure Stelle sicher, you engage in spiritual activities. dass du dich in geistliche Aktivitäten hineingibst. From the time you receive your prophecy, Von da an, wo du deine Prophetie empfängst, or whether, remember I told you it might be a prophecy of the church, it might be a prophecy of the family or the nation, just make sure that you bring it to prayer. oder ob es jetzt für dich persönlich, für die Familie oder für die Nation ist, stelle sicher, dass du es mit ins Gebet nimmst. Look at what Paul told Timothy Schau, was Paulus Timotheus sagte concerning his prophecy. bezüglich seiner Prophetie. 1 Timothy
chapter 1 verse 18. 1. Timotheus 1, Vers 18. 1 Timothy chapter 1 verse 18. 1. Timotheus 1, Vers 18. This charge I commit to you, son Timothy, according to the prophecy previously made concerning you, that by them you may wage the good warfare. Good warfare. Dieses Gebot vertraue ich dir an, mein Sohn Timotheus, gemäß dem früher über dich ergangenen Weissagungen, damit du sie gestärkt den guten Kampf kämpfst. Hallelujah. Hallelujah. So you see, Du siehst also, Paul, Paulus, which by the way is the spiritual father of Timothy. der übrigens der geistliche Vater Timotheus war, He begot Timothy in the spirit. er hat Timotheus geistlich Gave birth to geboren. Timothy. Geboren. That's why he Deshalb- used the word, he said, son Timothy, because of the spiritual relationship they have. So he was the spiritual father of Timothy. Und somit nannte er ihn mein Sohn Timotheus, weil er war der geistliche Vater. But what we are looking at here Was wir hier anschauen, is the advice ist der Rat, somebody like Apostle Paul was giving to Timothy. den jemand wie Apostel Paulus an einen Timotheus gab. So can you imagine? He has prophesied previously over Timothy's life. Und er hat also über Timotheus Leben prophezeit. But he said to Timothy, Und sagte aber, you have to wage war. jetzt musst du aber den guten Kampf You kämpfen. have to wage warfare Du musst in den Kampf ziehen with that prophecy. für diese Prophetie. Good warfare. Einen guten Kampf. So it's very important. Und so ist es ganz wichtig. And then number 2, Nummer 2. it's important that you engage in what we call aggressive faith. Es ist wichtig, dass du da Teil wirst von dem, was wir nennen aggressiven Glauben. Aggressive faith. Aggressiven Glauben. What does that mean? Was bedeutet das? It means Das that you bedeutet, tell God, dass du Gott sagst, God, Gott, I love you ich liebe dich and I will worship you und ich werde dich all anbeten the rest of my life. den Rest meines Lebens. Whether this prophecy came to pass or not, Ob diese Prophetie geschieht oder nicht, you are still my God, du bist immer noch mein and Gott I will follow you, und ich werde dir and folgen I will give you my best. und dir mein Bestes geben. And you really put action to your words. Und dann bringst du wirklich Handlung in deine Worte. You remember in the book of Daniel, Im Buch Daniel chapter 3, verse 16 and 17. 3, Vers 16 und 17, Let's read it quickly. Daniel chapter, because these are very, very important. das sind ganz wichtige Dinge, Because a lot of people, weil viele Leute they have received prophecies, haben Prophetien empfangen, but they don't know how to go about it. aber sie wissen dann nicht, wie sie es angehen And können they are not doing anything for it. und tun nichts dafür. And they are wondering why is it not manifesting. Und sie wundern sich, warum manifestiert sich Some nichts. prophecy just manifest like that by grace, Manche Prophetien manifestieren sich einfach so durch Gnade without no effort. und man muss nichts tun. Even as it's being pronounced, it's happening. Und sogar wie es ausgesprochen wurde, geschieht es gleich. But some prophecy Aber manche Prophetien need effort. brauchen einen Aufwand. So Daniel 3:16 and 17 says, Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O King Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. If that is the case, our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fire refiners, and he will deliver us from your hand, O king. Also Daniel 3, 16 und 17, da sagt es, Sadrach, Mesach und Abednego antworteten und sprachen zum König Nebukadnezar, wir haben es nicht nötig, dir darauf ein Wort zu erwidern. Wenn es so sein soll, unser Gott, dem wir dienen, kann uns aus dem glühenden Feuerofen erretten und er wird uns bestimmt aus deiner Hand erretten, o König. And then if you read on, Und wenn du weiterliest, you will see siehst du da, that they actually decided that whether God, even if God didn't come to rescue them, they will not bow down and worship
the God of King Nebuchadnezzar. Im folgenden Vers siehst du dann, dass sie sich auch entschlossen haben, auch wenn es nicht so sei, würden sie sich dennoch nicht vor Nebukadnezar beugen. Because so many people, Weil so viele Menschen, when things doesn't go their way, wenn Dinge nicht auf ihre Art und Weise verlaufen, wie they sie are es already wollen, discouraged. sind sie bereits entmutigt. And they have already this angry attitude towards God or towards church or towards man or women of God. Und dann fangen sie schon an, diese wütende Haltung gegen Gott oder gegen den Mann oder die Frau Gottes zu haben. But the right attitude we should have Aber die richtige Haltung, die wir haben is sollten, the attitude of Shadrach, Meshach, and Abednego, ist genau diese Haltung, die the three Hebrew boys. die drei Hebräer, Sadrach, Mesach und Abednego hatten. That's the attitude we should have. Das ist die Haltung, die wir haben sollten. Because the Lord, Jesus is still Lord over our life. Weil Jesus ist immer noch Herr über unserem Leben. And when Satan knows Und wenn Satan that weiß, you have that attitude, dass du diese Haltung then hast, boom, dann pum, he will take off his hand from you. wird er seine Hand von dir nehmen. And don't forget, Vergiss nicht, God will always come Gott wird immer because kommen, he's always there by Wenn- your side. weil er immer an deiner Seite steht. That's the same attitude Und genau diese that Haltung Hannah have hatte Hannah. in 1 Samuel chapter 1. In 1. Samuel Kapitel 1. Hannah have the same attitude. Da hatte sie dieselbe Haltung. But Hannah did something even more. Aber Hannah hat noch mehr getan. Number one, she have the attitude Sie hatte erstens die Haltung, that the prophecy that God is going to fulfill it. dass die Prophetie von Gott erfüllt wird. Now, let me tell you Und here, ich sag dir hier, you will say, where is the prophecy over Hannah? du sagst vielleicht, ja, aber wo ist denn die Prophetie über Hannah? The prophecy over Hannah is the word of God. Die Prophetie über Hannah hier ist das Wort There Gottes. shall be none barren in your land. Da steht, es wird keine Unfruchtbarkeit über deinem Land geben. So barrenness is not of God. Also ist Unfruchtbarkeit nicht von Gott. And so Hannah took that prophecy Und Hannah nahm diese Prophetie and she war with it. und sie hat damit gekriegt And Hannah did several things. und hat mehrere Dinge getan. She prayed with the prophecy, Sie betete mit der Prophetie, but she saw into the prophecy aber sie säte auch in die Prophetie and she make vow. und sie hat ein Gelübde abgelegt. You remember that? Denk- She make vow. Magst du dich erinnern? Sie hat ein Gelübde And she abgelegt went with aggressive faith. und ging da mit einem aggressiven Glauben dran. It was so much aggressive Der war so aggressiv, that even the priest of the time, dass sogar der Priester der Zeit, Eli, was thinking that Hannah was drunk dass Eli dachte, dass sie betrunken sei, because Hannah was doing unusual things. weil sie ungewöhnliche Dinge tat. But that's aggressive faith. Aber so nennt man aggressiven Glauben. Aggressive faith will make you do something that your neighbors, including the priest, will say you are crazy. Aggressiver Glaube ist das, wo deine Nachbarn, inklusive deinem Priester, alle denken, du bist verrückt. So when you engage on the altar Also wenn du da dich hingibst an den Altar, of prayer, dieser Altar des Gebets, that is an aggressive faith. das ist aggressiver When Glaube. everybody is sitting down and you don't care who is looking at your buttocks, Wenn jeder sich hinsetzt, aber dir ist es egal, wer dich anstarrt, and you stand up, und du stehst da auf and during the preaching you walk in the front and sow your seed on the altar, and you don't care who is looking at your backyard. und du gehst zum Altar und du säst da hinein und dir ist egal, wer deinen Rücken, deinen Hintern anschaut. You don't care. Es spielt dir keine Rolle. Noemi doesn't know how to say it, but I'm saying the fact. Also ich sage die Tatsache. Okay, so I said it now. those things shows that you are having crazy faith now. Und diese Dinge zeigen dir, dass du einen unglaublichen oder einen verrückten Glauben hast. Hallelujah. Halleluja. And those are the kind of faith that move mountains. Und das ist die Art Glauben, die Berge versetzt. Hallelujah. Hallelujah. God loves it when his children engage in those crazy kind of faith Gott liebt es, wenn seine Kinder so einen verrückten Glauben anwenden and do things unusual. und Dinge einfach auf ungewöhnliche Weise tun. Or all of a sudden during preaching, you just start running around the church. Oder ganz plötzlich während der Predigt fängst du einfach an rumzurennen in der Gemeinde. Crazy faith.
Verrückter Glaube. But it excites God. Aber das begeistert Gott. Crazy faith. Verrückter Glaube. You know, you take or you go, you just talk to God. Let God inspire you to do something unusual. Du sprichst zu Gott und lass Gott dich inspirieren, irgendwas Ungewöhnliches zu tun. I was in a service sometimes ago in Nairobi, Kenya. Ich war vor einer Weile in einem Gottesdienst in Nairobi in Kenia. A gentleman came into the service Und da kam ein Mann rein and I was preaching. und ich habe gepredigt. I don't remember the topic, but it was full of faith. Und ich weiß nicht mehr, was das Thema war, aber es war voller Glauben. And this guy Und dieser Typ was coming out of court kam gerade aus dem Gerichtssaal, because somebody weil jemand have taken his land, the Sein- land that belongs to him. Land ihm weggenommen, das ihm gehörte. And he has sued this person to court. Und er hat diese Person hat sie He has taken the person to court. er hat die Person vor Gericht geholt. And then at the end, Und am Schluss they judged the case against him. haben sie den Fall aber gegen ihn gewendet. And from that court, Und von da an he came to the meeting. kam er direkt ins Treffen. And he hear me speak all this word, all this teaching of faith. Und er hörte all diese Lehre über Glauben. And his faith get very aggressive. Und sein Glaube ist aufgebrodelt. And then after the service, Und nach dem Gottesdienst, when we all have left, als wir alle gingen, he went to the altar ging er zum Altar, and he sowed a seed on the altar. säte eine Saat auf den Altar, And he began to cry. fing an zu And weinen he said to God, und sagte Gott, I don't accept this judgment. ich akzeptiere diese Entscheidung I nicht. don't accept it. Ich akzeptiere es And he nicht. cried and cried and prayed and cried and cried on the altar. Und er weinte und weinte und betete und weinte am And Altar. when his soul was satisfied, Und als seine Seele wieder gut war, he rise up and went home. stand er auf und ging nach The Hause. following day, Am nächsten Tag they called him haben sie ihn and they angerufen said there was a mistake und sagten, da war ein Fehler in the court case, im Gerichtsfall. that they are now ruling the case into his favor. Und sie werden dieses Gericht oder diese Entscheidung jetzt zu seinen Gunsten Hallelujah. umwandeln. And I believe Und ich glaube, it's that aggressive faith dass es dieser aggressive Glaube that ist, he went to the altar of prayer dass er zu diesem Altar des Gebets and ging talked to God. und zu Gott sprach. And God has the heart of man in his hand. Und Gott hat das Herzen der Menschen in seiner Hand. And he can turn it wherever way he Und wishes. so kann er die so umwandeln, wie er sich das wünscht. So, child of God, Also Kind I Gottes, want to encourage us. ich ermutige uns, Let us not give up. lass uns nicht aufgeben, Let us move. lass uns vorwärts Because gehen, every prophecy weil jede Prophetie over our life über unserem Leben shall surely come to pass. soll sicherlich In geschehen. Jesus' mighty name. In Jesu mächtigem Namen. Somebody say, I believe it. Sag mal, ich glaube es. Amen. Amen.